Moin Moin und herzlich willkommen zu einem neuen Wunderland-Update. In der letzten Folge des Lockdown-Updates haben wir euch gebeten, einen neuen Namen mit uns zusammen zu finden. Wie könnte diese wunderbare Serie, die uns über den letzten schwierigen Winter geholfen hat, denn weitergeführt werden? Jetzt einfach das zu streichen wäre blöd. Ihr habt so wunderbare Vorschläge an uns geschickt. Behind the Scenes statt Scenes. Richtig tolle, witzige Idee. Oder Lok, also Eisenbahn geschrieben, Down-Update. Super Vorschläge. Wir haben uns aber letztendlich für eine ganz banale internationale Möglichkeit entschieden. Wunderland-Update. Das soll euch in Zukunft also auch ein bisschen behind the scenes, hinter die Kulissen führen, zeigen, was wir so rund um den normalen Weiterbau der großen Abschnitte machen, was der tägliche Betrieb hier ist. Und zwei tolle Themen haben wir euch schon mal heute rausgesucht. Der fliegende Holländer musste unbedingt neu gemacht werden. Und wie Stefan Dombrowski das gemacht hat, das seht ihr jetzt als erstes. Ja, hier habe ich den alten fliegenden Holländer. Der ist jetzt gebaut worden, ich weiß es gar nicht, das letzte Mal repariert und umgebaut habe ich ihn irgendwie, ich glaube 2011. Er ist jetzt ein bisschen in die Jahre gekommen. Die Goldcap-Kondensatoren, die da drin eingebaut sind, haben den Geist aufgegeben. Sie halten eigentlich überhaupt nicht mehr durch. Die Ladekontakte verschmutzen jedes Mal, er entgleist und schön aussehen tut er auch nicht mehr, weil mit der heutigen Technik ist viel mehr möglich. Das heißt, ich möchte einen neuen Holländer bauen, den ich induktiv lade. Dadurch vermeide ich jegliche Kontaktverschmutzung oder Fehler, die dadurch entstehen können. Ich möchte mehr Goldcap-Kondensatoren reinmachen und ich will beleuchtete Skelette drauf haben. Skelette habe ich mir schon aus dem Internet welche rausgesucht. Die habe ich einfach runtergeladen. Die sind auch schon gedruckt. Die sehen dann, wenn ich sie bekomme, so aus. Die möchte ich dann noch mit einer speziellen UV-Farbe beschichten. Und dann stelle ich mir vor, dass ich diese Figuren hier überall hinstelle, irgendwo kleine UV-LEDs daneben mache und dann sollen sie richtig schön grünlich, bläulich schimmern. Und ich denke, das wird ein richtiger Hingucker, wenn das Ding dann so hinten durchs Eismeer fährt. Das wird der neue fliegende Holländer. Im Prinzip ist das einfach nur eine Plexiplatte, wo ich eine vernünftige Hinterachse rangebaut habe. Die lenkbare Vorderachse mit dem Magneten, was das Ganze mitschleift. Hier unten drunter, diese Fläche muss erstmal frei bleiben. Da kommt mein induktives Laden später ran. Das heißt, hier wird dieses Teil, das ist eigentlich zum Laden von Handys mal gedacht gewesen. Das schneide ich hier noch rein. Das kommt unten drunter, kann damit dann meine Goldcap-Kondensatoren aufladen, die für die Beleuchtung zuständig sind. Das Ganze kommt dann quasi hier rein als so eine Blöcke. Und das wiederum wird verheiratet mit meinem Schiffchen. Also sprich, es wird so zusammengeschraubt und kommt dann so auf die Anlage und fährt dann schön seine Runden. So schauen die Figuren aus, wie sie aus dem 3D-Drucker rauskommen. Man sieht jetzt noch die ganzen Stützstrukturen. Die muss ich wirklich vorsichtig wegschneiden, weil das Zeug ist ziemlich spröde, bricht schnell. Und wenn ich nicht aufpasse, gehen mehr Figuren kaputt, als mir lieb ist. Aber ich habe schon mal eine vorbereitet. So sieht sie dann sozusagen freigestellt aus. Und was jetzt so ein bisschen gelblich ist, ist eine spezielle Farbe, die unter UV-Licht leuchtet. Ich kann das mal so ein bisschen simulieren. Mal ein bisschen Licht ausmachen. Und wenn ich sie jetzt anleuchte, leuchtet die Figur richtig schön. Und genauso stelle ich es mir vor, dass es dann auch auf dem Schiff funktioniert. Da sind die LEDs allerdings nicht so groß wie das Ding hier, sondern winzig kleine Dinger, die versteckt irgendwo hingemacht werden und sozusagen indirekt die Figur beleuchten.
So, heute ist es soweit. Der Fliegende Holländer ist in den letzten Zügen. Wenn jetzt nicht noch irgendeine unvorhergesehene Katastrophe eintritt, sollte das Ding heute wieder zurück auf die Anlage kommen und seine ersten Runden drehen. Ich muss jetzt noch 2, 3 kleine Kupferlackdrähtchen noch mal festlöten, das ganze Ding zusammenstecken, einmal testen und dann gehe ich nach oben irgendwann auf die Anlage und setze ihn aus. So, jetzt kommt natürlich noch ein bisschen zu viel Licht von draußen rein, aber so grundsätzlich sieht das schon sehr gut aus. Alle Figuren sind am Leuchten. Der hat sein Licht, der hat sein Licht, der auch. Drinnen ist das auch angegangen, vorne auch. So, und hier kann man jetzt mal in das Innere des Schiffes reingucken. Was man hier sieht, das sind die Goldcap-Kondensatoren. Im Gegensatz zu einem Akku haben sie den riesigen Vorteil, sie haben keine Ladecharakteristik und ich kann richtig viel Power reingeben, dass sie in kürzester Zeit wieder voll sind. Beim normalen Akku, der würde, weiß ich nicht, 2, 3, 4, 5 Monate halten und dann würde er wahrscheinlich schon an Kapazität verlieren. Und diese Goldcap-Kondensatoren halten über lange, lange Zeit wirklich gut durch. Geladen werden sie. Hier drin ist noch eine kleine Elektronik versteckt. Von unten drunter ist eine Ladespule. Die kommt eigentlich aus einem Handy und kennt vielleicht der eine oder andere, man setzt das Handy drauf und es wird geladen. Und das Prinzip ist genau das gleiche, nur dass ich damit kein Akku lade, sondern halt die Goldcap-Kondensatoren. So, und für die Technikfreunde unter euch, ein einziger von diesen Goldcap-Kondensatoren hat 1 Farad. Ich habe insgesamt 6 Stück verbaut und bin damit bei 6 Farad. Noch vor Jahren wäre das so ein Riesenapparat gewesen und jetzt passt das alles in diese kleinen Dinger rein. Also ein bisschen Spielraum bei der Positionierung später mit der Ladespule habe ich, aber es muss schon relativ genau sein. Aber ich habe oben eine Lichtschranke drin, mit der ich sozusagen den Stopppunkt vom Schiff ganz genau bestimmen kann. Und ja, ich teste einfach mal gucken. Also angetrieben wird der Fliegende Holländer von einer Fahrradkette im Prinzip. Es ist eine 6 mm Stahlkette aus der Industrie. Die ist hier unten drunter befestigt über ganz viele Zahnritzel, die sozusagen die Strecke vorgeben. Unten drunter an der Kette ist ein dicker Magnet. Und im Schiff selber habe ich hier das Gegenstück, da ist auch nochmal ein Magnet. Und wenn der untere Magnet losfährt, zieht er eigentlich das Schiff nur hinterher und er folgt genau der Kette. Das heißt, wenn ich jetzt gleich Probleme haben sollte, dass er irgendwo am Eisberg schrammt, muss ich entweder den Eisberg verschieben oder aber ich löse das hier unten und versetze das Zahnritzel um, was weiß ich, 2, 3 mm an die Seite und dann sollte er wieder perfekt durchkommen. Aber ich teste jetzt erstmal, was überhaupt passiert. Den Magnet hat er schon mal gefunden. Ladeposition passt auch soweit. Jetzt muss ich nur noch schnell ein Kabel unten dran machen, dass er los kann und dann teste ich mal. So, es ist Nacht, erste große Fahrt. Ich starte. Und los geht die wilde Fahrt. Kurs auf den ersten Eisberg. Er dreht rechtzeitig ab, das ist schon mal super. Interessant wird es mit dem Eisberg, weil ich habe natürlich nur eine gewisse Breite. Und da muss er durchkommen. Das sieht sehr gut aus. Also ich bin selbst schwer begeistert. Ich denke, der Aufwand und der Neubau hat sich wirklich gelohnt, wenn er jetzt noch die Position hier unten richtig findet. Ja, geschafft. Perfekt. Ja, hier läuft das gute Stück wieder und ich finde das immer so irre. Ich klebe Stefan an den Lippen. Er kann das so wunderbar erklären. Er baut so tolle Sachen. Grandios. Ich gucke es mir also selbst immer sehr, sehr gerne an, was letztendlich unsere tolle Videoabteilung, denn, das muss man auch mal sagen, wir machen alle unsere Videos selbst, da zusammengeschnitten hat. Und ja, das ist für die Kinder, man kann das schon beobachten, echt ein Highlight wieder geworden. Und vielleicht etwas Banaleres, jetzt nicht ein riesen Modellbauthema kommt jetzt, denn Manu erklärt euch mal, wie wir die Klappen bauen, damit wir überall rankommen. Wir könnten natürlich auch über die Anlage stapsen, wenn da irgendwo ein Zug im Gleis ist, aber viel besser ist es, wenn man eine Klappe hat, die keiner sieht, wo man also nichts merkt davon als Gast, dass da auch eine Klappe ist. Und das baut Manu gerade eine ein und zeigt euch mal, wie das funktioniert.
Unser Thema heute sind Serviceklappen. Das Ganze hat den Hintergrund, oder um euch mal kurz zu erklären, warum wir das Ganze machen. Wenn wir Stellen erreichen wollen, die weit hinten in der Anlage sind, so wie jetzt hier, wo ich stehe, müssten wir immer über Bahngleise drüber klettern, über Häuser drüber klettern. Wir haben zwar die Möglichkeiten, weil wir überall Trittflächen verteilt haben, aber bei der ganzen Kletterei geht einfach jede Menge kaputt, weil wir mit Hosenbeinen irgendwo hängen bleiben, weil uns Werkzeug auf dem Weg runterfliegt. Und die Bahnfahrer müssen Züge aufgleisen, das heißt, die müssen reinklettern, haben auch noch Züge in der Hand. Alles nicht so einfach, es entgleisen auch mal Züge hier im Bahnhof. Und das war immer sehr viel Arbeit oder sehr anstrengend, hier reinzuklettern. Vor allem, wenn wir vorne noch Gästebetrieb haben und überall Leute im Weg stehen und man immer sagen muss, Entschuldigung, ich müsste hier mal durch. Und das ist einfach sehr zeitraubend. Deswegen war die Idee schon seit einigen Jahren in der ganzen Anlage Serviceklappen zu verteilen. Wir haben in jedem Abschnitt mehrere Serviceklappen. Das hier ist nicht die einzige. Allein hier in Skandinavien haben wir, glaube ich, 10 Stück. Was uns das Leben einfach einfacher macht, weil wir zum Staubsaugen vernünftig hinkommen. Wir kommen hin, um die Züge aufzugleisen. Wir kommen hin, wenn mal irgendwo Schäden in der Anlage sind, die ja trotzdem mal entstehen, um das zu reparieren. Und da ist es natürlich wesentlich einfacher, wenn wir von unten durch die Anlage durchklettern, an die Stelle, wo wir hinwollen und zu der Serviceklappe rausgucken. Genau, die Serviceklappe habe ich hier schon soweit rausgeschnitten und angeschlagen. Das funktioniert soweit schon mal ganz gut. Das ist jetzt alles noch ein bisschen Feinarbeit und Einstellungssache, aber ihr könnt euch ja jetzt einfach mal anschauen, wie das Ganze funktioniert. Hier sind wir wieder und wie ihr sehen könnt, ist die Klappe endlich fertig. Ich habe auch außenrum alles wieder hübsch gemacht. Die ganzen Figuren sind wieder da an ihrem Platz, wo sie waren. Die Autos kleben wieder, Straßenlaternen sind wieder dran. Klappe funktioniert, es ist nichts mehr im Weg, was blockiert. Unsere Züge fahren unten durch, alles so wie es sein soll. Wie ihr vielleicht hören könnt, haben wir auch schon wieder Gästebetrieb und ich habe von unseren Bahnfahrern auch schon die Rückmeldung bekommen, dass die Klappen sehr gut angenommen werden und ihnen das Leben ganz schön erleichtert. So, dann könnt ihr euch auch noch mal anschauen, wie das Ganze ausschaut, wenn die Klappe zu ist und ich hoffe, man sieht nichts davon. Ja, das war's schon wieder für heute. 2 spannende Themen. Ganz ehrlich, wir könnten eigentlich jede Woche 2 Stunden filmen. Und natürlich schreit ihr jetzt auch, hurra, bitte, bitte machen. Aber ganz ehrlich, wie ich gerade schon erwähnt habe, wir machen diese Videos alle selbst. Das heißt, wir gucken, wo wir Zeit haben, wo es vielleicht gerade spannend ist. Und deswegen kommt auch manchmal gar kein Update, weil wir keine Zeit zum Filmen hatten. Das muss auch alles geschnitten werden. Und wie gesagt, wir wollen, dass das ganz authentisch von uns selbst gemacht ist. Nicht eine Agentur das irgendwie macht. Deswegen, ja, gibt es manchmal gar keinen Film. Manchmal gibt es 2 Filme. Wir wissen auch noch nicht, was nächsten Sonntag kommt. Vielleicht ein Jahrestagebuch, vielleicht ein Wunderland, jetzt eine neue. Wir schauen, ob wir nächste Woche Themen haben, ob es spannend ist und ob wir Zeit zum Film haben. Also bleibt gespannt. Und ansonsten, wie immer, bleibt gesund und bestenfalls munter. Jetzt können wir wieder rausgehen und ein bisschen mehr machen. Jeden Tag überschlagen sich die Ereignisse, was wir alles mehr machen können. Und ja, denken wir einfach mal nicht, was wieder passieren könnte in Zukunft und wie der Herbst werden könnte, sondern genießen wir den Moment. Und ja, da wünschen wir euch ganz viel Spaß. Bleibt gesund und munter. Alles Gute.